Der Herr ist König, es zittern die Völker, er thront auf den Cherubin, es wankt die Erde, groß ist der Herr in Zion und hoch ist er über alle Völker. Preisen sollen sie deinen Namen, den Großen und Furchtbaren. Heilig ist er, erhebt den Herrn, unseren Gott, und fallt nieder vor dem Schemel seiner Füße. Heilig ist er, erhebt den Herrn, unseren Gott, und fallt nieder an seinem heiligen Berg, denn heilig ist der Herr, unser Gott. Heilig ist er, erhebt den Herrn, unseren Gott, und fallt nieder vor dem Schemel seiner Füße.